Herr Feld, was mich interessieren würde, was hat Sie dazu bewegt, sich derartig intensiv für die erneuerbaren Energien einzusetzen? Das geht auf die 70er Jahre zurück. Ja, Dort habe ich als junger Physikstudent mitbekommen, wie schwer die Umwelt belastet wird. ja, Durch Kohlekraftwerke, durch Atomkraftwerke, durch Autos, die mit Erdöl und mit Heizungen und Erdgas. Und habe als Physikstudent dann mal so Berechnungen gemacht, ach, die Sonne strahlt etwa 10.000 Mal mehr Energie auf die Landflächen dieser Erde, als wir jährlichen Energiebedarf haben. Da dachte ich mir, wieso machen wir das nicht? Dann kam gleichzeitig der Klapperfrom dazu mit seinen endlichen Ressourcenanalysen. Ja. Und es war gleichzeitig der Krieg zwischen Palästina und Israel, der Yom Kippur-Krieg. Und das war dann auch die Ölkrise. Ich die erinnere mich. Ölkrise. Genau, ja. Also heute haben wir nicht viel anderes. Wir müssen noch viel, viel schneller die Beschleunigung der Erneuerbaren machen. Und für mich war das der Grund, damals mich da reinzuhängen. Und im Bundestag wurde dann eben mir die Gelegenheit gegeben, so ein Gesetz zu schreiben. Sie setzen sich wie kaum ein anderer seit vielen Jahren für die Umsetzung der Klimaziele ein. Eine 100%ige Netto-Klimaneutralität. Wie realistisch ist das aus Ihrer Sicht? Zunächst muss ich mal sagen, dass das noch ein unzulängliches Ziel ist. Die Atmosphäre ist heute übervoll mit Klimagasen, 420 ppm. Das heißt, keine Emissionen mehr zu machen, würde die Klimakatastrophe fortführen, weil schon zu viel in der Atmosphäre ist. Wir müssen sogar den Kohlenstoff in riesigen Mengen aus der Atmosphäre wieder rausholen. Und zurück zu dem Holozän zu kommen, wo die Menschheit wieder ein sicheres Leben führen kann. Wie realistisch das ist, zeigt eigentlich meine Lebensgeschichte auf. Sie können sich vorstellen, wie man mich als Idioten bezeichnet hat und als Unrealist, dass die Solarenergie jemals irgendeinen nennenswerten Beitrag zur Energieversorgung leisten würde. Dass Solarenergie jemals billig sein wird, hat ja niemand geglaubt. So, und jetzt haben wir die Situation, dass selbst China Verdopplungsraten der sauberen Technologien alle 2 Jahre hat. Das heißt, ich habe gerade den Chinesen vorgerechnet, bleibt bei diesen Verdopplungsraten, dann seid ihr 2035 klimaneutral. Ich habe Ihnen empfohlen, ändern Sie Ihr politisches Ziel, nicht 2060 klimaneutral, sondern 2035. Und wenn die das machen, ziehen der Rest der Welt nach. Denn das Ganze geht ja mit, nicht nur, aber vor allem mit einer riesigen Technologierevolution. Ja. Und das ist gleichzeitig Industrierevolution. Und wir sehen es ja schon, die Dominanz. Ich möchte, dass viele europäische Unternehmen auch wieder Fuß fassen in dieser Branche. Wir müssen aber die politischen und die gesellschaftlichen Anstrengungen viel größer machen und vor allem überwinden, dass die fossile Wirtschaft weiterhin diktiert, wie die gesellschaftliche Debatte ist. Dass angeblich die Erneuerbaren zu teuer seien, dass es zu lange dauern wird, dass nachts keine Sonne scheint. Das weiß ich seitdem ich ein kleines Kind bin, dass nachts keine Sonne scheint. Wir haben doch Batterien dafür. Also es gibt doch die Lösungen alle. Es gibt keine Ausrede mehr. Nee, die gibt es schon lange nicht. Gerade Sie als einer der Gründungsväter des EEG haben ja damals Wellen geschlagen, trifft es ganz gut. Mit welchen Widerständen hatten Sie zu tun? Massive Widerstände. Die einen habe ich gerade beschrieben, aus der fossilen Wirtschaft Ja, wird das ja seit 40 Jahren organisiert. ja, Die haben das ja mit Exxon, mit viel Geld, sogar im Kongress der USA geschafft, die Klimawandelleugner als angebliche Forscher dort zu platzieren und dann Politik zu machen. Es gibt keinen menschengemachten Klimawandel. Brauchen wir uns nicht zu kümmern um die Erneuerbaren. Ja. Wir brauchen eigentlich auch eine Kampagne, so wie es die Ölwirtschaft macht, dass wir die positiven Aspekte, wir schaffen den Klimawandel, wenn wir schnell sind. Ja. Wir sind die billige Energie. Wir machen euch unabhängig, nicht nur von Russland, sondern auch von Katar und Saudi-Arabien. Das sind die Thesen, die wir brauchen. Wie hat sich das Thema erneuerbare Energien seit der Einführung des EEGs Ihrer Meinung nach verändert? Ja, es ist zu einer Industrie geworden. Und zwar zu einer riesengroßen. Wenn wir sehen, was notwendig ist, 11 Terawatt Investitionen weltweit für 100% Erneuerbare, da sind wir ja noch am Anfang.
Das heißt, das Volumen, das vor uns steht, ist ja noch ein Chancenvolumen für alle Nationen, an diesem Geschäft richtig teilzuhaben. Die Solarindustrie ist heute schon ungefähr so groß wie die europäische Automobilindustrie. Die künftigen Industrien sind die sauberen Industrien und da müssen wir uns anstrengen, damit nicht nur China das macht. Vielen herzlichen Dank, Herr Feld, für das Gespräch.